Heute Steuerkettenwechsel an unserem Corsa C 1,0. Ja, die Dichtungen haben sich schon aufgelöst. Da zerbröselt schon alles, hat auch etwas Kühlwasserverlust. Und das ist der Kettenspanner. Normalerweise ist da eine Feder drin, aber diese Feder macht nichts mehr. Und man sieht auch gleich warum. Feder ist gebrochen. Da sieht man schön die Einzelteile. Hat keinerlei Spannung mehr gehabt. Und beim Kaltstart hat es immer gerasselt. Also wenn der den Motordruck aufgebaut hat, den Öldruck, dann war das Rasseln weg. Ja, jetzt wissen wir auch warum. Quasi hat der Kettenspanner im Stillstand gar nicht mehr auf die Kette gedrückt, sondern erst bei den ersten paar Motordrehungen, wenn Öldruck da war. Prima. Also nicht zu lange warten, wenn das rasselt. Lieber auseinanderbauen oder in der Werkstatt wechseln lassen. Sicher ist sicher.